Hallo Leute, herzlich willkommen zu meinem zweiten Tiervideo mit den zwei schönen Hulos im Hintergrund. So. Und wir beginnen mal mit Rena. Oh, muss ich jetzt andersrum latschen oder wie? So, da haben wir hier mal die Rena. Autofokus. Wunderschön. Feini. Oh. Auf jeden Fall mag sie es gerne, gekrault zu werden. Das mag sie auf jeden Fall gerne. Das magst du. Und ja, mit manchen Tieren werde ich jetzt auch spielen. Dann haben wir hier nochmal die Fische, die ich jetzt nicht zeigen werde, weil das Licht aus ist. Tut mir jetzt wirklich leid. Aber dann können wir gleich mal zu der Lissy gehen, die wir im ersten Teil nicht gesehen hatten. Wartet mal. So, bessere Quali. Hallo Lissy. Ich stelle mal die Kamera so dahin, weil ich muss kurz mal Licht machen. So. Ist, glaube ich, jetzt ein bisschen heller. So. Da haben wir einmal die Lissy. Die ist ein bisschen dick, denn sie hat eine Krankheit. Ich weiß gerade nicht, wie die Krankheiten heißen. Auf jeden Fall schnurrt die auch ganz laut. Also, ich weiß jetzt auch nicht mehr, wie lange wir die Lissy noch haben. Das ist halt auch eine dumme Sache der Zeit. Kleine Autofokus. Und da sollte man die schon oft streicheln, weil ich glaube, die mag das auch gerne. Und dann gehen wir mal weiter und gehen wir zur Luna. Die dürfte nicht, doch, die dürfte hier sein. Da haben wir wieder die Luna, wie im vorherigen Video. Ein bisschen Licht, so. Da haben wir die Luna. Mit der werden wir ein bisschen vielleicht spielen. Na, ich weiß nicht. Nee. Wir werden wohl im nächsten Video spielen. Mit den Tieren. Aber die Luna, die möchte jetzt wohl nicht so gestreichelt werden. Denn die ist gerade ein bisschen chillig. Magst du ein bisschen? Nee, jetzt nicht. Da halte ich einfach mal ein bisschen so die Kamera drauf. Was so die Luna so macht. Und ja. Was machst du? Luna. Luni. Luna. Ah, Luna. Guck mal. Kamera. Werden wohl noch bessere Videos kommen mit mehr Licht. Im Moment sind die gerade alle in verschiedenen Zimmern. Jo. Dann gehen wir noch schnell zur Lilly, die wir auch schon im ersten Video von Meine Tiere 001 gesehen hatten. Und da kommt mir jetzt die Rena hinterher. Ja, das finde ich lustig. Gehen wir jetzt mal hoch und entdecken, dass uns die Rena nicht mehr hinterher rennt. Aber die Lilly ist auch gerade weg. Ah, da haben wir sie ja schon. Ja, da bist du. Spielen. Komm. Ein bisschen. Gerade nicht. Halte ich noch ein bisschen kurz die Kamera drauf. Und Autofokus. Perfekt. Ja. Was machst du so? Okay, die will geschmust werden. Dann machen wir das noch kurz in dem Video. Maus. Die Fische im Garten, die zeige ich diesmal nicht. Das werde ich im Part 3 oder so machen. Immer schön Autofokus anmachen. Und ja, ab so 5 Minuten 30 werde ich wohl das Video jetzt auch gleich beenden. Und ja. Dann gehen wir mal wieder zurück. Und ja, jetzt haben wir ein Tier mehr gesehen.
dass wir im letzten Part Licht hatten. Da ist wieder die Arena. Und ja, so wie schon vorhin. Goldi. Das ist halt das Licht jetzt aus, das ist halt blöd. Und irgendwo auch noch der Molly. Weiß ich nicht, aber der hat es bestimmt da wieder versteckt. Ja. So. Ja, ein bisschen unordentlich. Ich muss noch Karten sortieren. So. Dann war es das auch mal wieder mit dem Video. Und könnt ihr gern bei den TCBM-Pokémon reinschauen. Hab nämlich hier gerade Let's Play Minecraft Part 1 Laggy hochgeladen. Mit einem schönen Thumbnail, das ich selber entworfen habe. Und dann würde ich sagen, ciao. Man sieht sich. Euer The TCBM Pokémon. Bye. Wir sehen uns im nächsten Video. Ciao.